und Erfolg mit Glück. Ich habe mich ständig selber beweisen müssen. Ich habe viel gelernt und bin auch was geworden. Aber ich habe auch einen hohen Preis bezahlt. Und zwar für die Ziele und Zwecke und für das, was man alles erreichen muss. Ich habe die Dinge dazwischen verloren. Denn das Wahrnehmen dafür und das Hinhören habe ich auch verloren. Und vor allem das Hören auf mich selber. Fast. Weil zum Glück gibt es ja meine Lieblingsinsel. Spiekeroker-Fenster. Früher habe ich gefühlt, es wird Großes sein. Heute bin ich etwas abgekühlt. Es geht auch winzig klein. Doch dann gibt es Stunden von Freiheit, vermischt mit Wind. Da bin ich ungebunden und möglich wie als Kind. Alles ist noch in mir drinnen, fröhlich, weit und unverletzt. Fühlend wird es gleich beginnen. Leben lächelt, hier und jetzt. Plötzlich ist auf sandigen Erden Zukunft und nur wenig Pflicht. Ich kann wieder alles werden, im Augenblick, im Insellicht. Und ich wollte auch alles werden.